Hi, kennt ihr schon Zitronentiramisu? Falls nicht, kommt mit, ich zeige euch das Rezept. Ihr nehmt Zitronenschale, tut ihr in den Topf, dann gebt ihr Zitronensaft dazu und dann gebt ihr die Eier noch dazu. Aufpassen, dass der Herd nicht zu heiß ist, damit das Ei nicht stockt und immer schön rühren. Wenn ihr alles vermengt habt, dann gebt ihr Speisestärke dazu, verrührt, dass gar keine Klumpen da drin sind. Dann nehmt ihr den Topf vom Herd und gebt kalte Butter hinzu, damit das ein bisschen abkühlt schon mal. Ihr rührt so lange, bis die ganze Butter verschmolzen ist. Und wenn das dann fertig ist, dann nehmt ihr die Schüssel einfach und tut den schon mal in den Kühlschrank. Dann nehmt ihr Mascarpone und tut noch Creme Fraiche dazu. Dann kommt noch Puderzucker dazu und dann mixt ihr das alles. Dann gebt ihr ein bisschen Vanillearoma hinzu, so circa einen Teelöffel. Dann kommt die kalte Schlagsahne dazu und das Ganze wird wieder vermixt. Ich habe hier Orangensaft genommen. Ihr könnt auch Mangosaft oder Ananassaft nehmen, was ihr da gerne mögt oder gerade da habt. Da tunkt ihr die Löffelbiskuit rein und dann wird geschichtet. Dann nehmt ihr den Lemon Curd wieder aus dem Kühlschrank. Der sollte dann ungefähr so aussehen. Und dann verteilt ihr schon mal die erste Schicht über die Mascarpone-Schicht. Und dann kommt die zweite Schicht. Wieder Löffelbiskuit eingetunkt in neuen Saft. Und darüber wieder eine Schicht Mascarpone. Schön glatt streichen. Und ganz oben kommt noch mal eine Schicht Lemon Curd. Ich habe zum Verzieren ein paar Zitronenscheiben genommen und ein paar Limettenscheiben. Das Ganze kommt dann in den Kühlschrank, am besten über Nacht. Und falls ihr es eilig habt, dann reichen auch 4 Stunden. Aber am besten ist über Nacht. Und schon seid ihr fertig. Dann habt ihr euer Zitronentiramisu. Gerade im Sommer, wenn es so heiß ist, ist es super erfrischend. Probiert es gerne aus, lasst es euch schmecken und lasst mir gerne einen Kommentar da, ein Like. Und wenn ihr mögt, auch gerne ein Abo. Bis zum nächsten Mal. Ciao!